Ich vermisse das Schüeliturnier. Ich sage euch so, wie es ist: Es ist die grösste Szene gewesen. Es ist noch darum gegangen, um Ruhm und Ehre für die Klasse. Freundschaften zu anderen Klassen sind genau für diesen Tag gestrichen gewesen. Vergiss den Fisch. Aber sind wir ganz ehrlich, die Schüeli ist einfach legendär. Nicht nur die Atmosphäre, sondern einfach als Kind dort rauslaufen und deine Klasse represent und den huere Pokal heimbringen. Es haben einfach alle von der Klasse mitgemacht, alle sind dort gewesen und es ist einfach abgegangen. Es hat immer folgende Kinder gegeben, mal schauen, welches Kind ihr da draussen sind. Es hat immer den Auswechselspieler gegeben, der nicht im Fußball ist, aber der macht trotzdem mit. Aber in diesen 2 Minuten, wo der Bre auf dem Feld ist, alle so: „Oh mein Gott, bitte mach keinen Fehler, oh mein Gott.“ Bro, wenn der Goal geschossen hat, du bist aufgesprungen und bist so: „Ja Mann, ja Mann.“ Wir hatten natürlich die drei bis vier Fußballer gehabt, die das Spiel absolut ernst genommen haben. Darunter tue ich mich tatsächlich dazu zählen. Ein Sieg im Schüli, das haben die anderen Klassen die ganze Zeit können anhören. Jetzt einfach den moralischen Support gegeben, der, der draussen gestanden ist und „Juhu, los“ geschrien hat. Und es hat den gehabt, der die ganze Zeit hat kommentieren.